Mach es dir gemütlich und wenn du magst, schließe sanft deine Augen. Es ist Nacht. Die Welt ist stiller geworden. Zumindest draußen, vielleicht nicht im Raum. Du liegst in einem Bett und atmest. Ein und aus. Langsam, ganz bei dir. Vielleicht hörst du das Schnarchen deines Partners. Vielleicht ist es nah, vielleicht rhythmisch, vielleicht unregelmäßig oder laut. Und doch, du bist hier. Du atmest, du ruhst. Lass dich für einen Moment einfach nur tragen vom Klang deines eigenen Atems. Spür, wie du ganz allmählich ankommst, im Raum, in deinem Körper, in dieser Nacht. Es ist in Ordnung, dass es Geräusche gibt. Es ist in Ordnung, dass sie nicht verschwinden. Und es ist in Ordnung, dass du trotzdem tief und sanft einschlafen darfst. Dein Körper weiß, wie Schlaf geht. Dein Nervensystem kennt diesen Weg. Auch wenn dein Verstand manchmal etwas anderes sagt. Heute Nacht darfst du dich erinnern. Du bist nicht ausgeliefert. Du bist nicht machtlos. Du hast einen inneren Raum. Einen heiligen Raum, in dem du sicher bist. Und genau dorthin gehen wir jetzt. Schritt für Schritt, Atemzug für Atemzug. Du brauchst nicht leisten, nichts verändern. Nur da sein. Wenn du es noch nicht getan hast, kannst du nun gerne deine Augen sanft schließen. Beginne, den Raum um dich herum als etwas Freundliches zu fühlen. Das ist dein Schlafzimmer. Nicht nur ein Raum mit 4 Wänden, sondern ein Ort der Stille. Ein heiliger Ort. Ein Raum, der dich kennt. Dein Kissen, deine Decke, dein Bett, dein Atem. Alles hier erinnert sich daran, wie oft du schon Frieden gefunden hast, wie oft du schon zur Ruhe gekommen bist, auch wenn es nicht vollkommen still war. Du bist in Sicherheit. Du darfst dich sinken lassen. Ganz langsam beginnen deine Schultern weicher zu werden. Dein Nacken lässt los. Dein Gesicht entspannt sich. Vielleicht gibt es noch Geräusche. Vielleicht ist das Schnarchen noch da. Aber du darfst trotzdem entspannen. Vielleicht sogar gerade deswegen. Denn ein Mensch, der schnarcht, ist ein Mensch, der tief schläft. Ein Mensch, der sich sicher fühlt. Ein Mensch, den du vielleicht liebst.
Und du darfst dich ebenfalls sicher fühlen. Trotzdem, gerade jetzt, ganz in dir. In den nächsten Minuten wirst du mit jedem Atemzug mehr bei dir ankommen, wärmer werden, leichter, weicher und dich erinnern, Schlaf ist kein Kampf, Schlaf ist Hingabe. Spür jetzt, wie du nach und nach immer tiefer in dich hineinsinkst. Du brauchst nichts zu tun, nur spüren, nur atmen. Ein und aus. Ein und aus. Wie sanfte Wellen an einem nächtlichen Ufer. Regelmäßig, vertraut. Dein Atem trägt dich hinaus aus dem Denken, hinein in das tiefe Spüren. Und während du hier liegst, beginnt dein Körper weicher zu werden, als würde sich jede Zelle erinnern, ich darf jetzt loslassen. Wandere mit deiner Aufmerksamkeit sanft durch deinen Körper, mit der Absicht, dich liebevoll zu entspannen. Nicht perfekt, nicht alles auf einmal, sondern schrittweise in deinem Tempo. Beginne bei deinem Gesicht. Lass die Stirn glatt werden, die Augen schwer, den Kiefer locker. Dein Mund darf leicht geöffnet sein, dein Gesicht ganz weich, wie in einem friedlichen Traum. Dann wander weiter zu deinem Nacken, deinen Schultern, spür, ob dort noch etwas gehalten wird. Und wenn ja, sag dir innerlich leise, du darfst loslassen. Deine Schultern sinken tiefer ins Kissen. Deine Arme liegen ruhig, geborgen neben dir. Deine Hände warm, schwer, friedlich. Dein Atem fließt durch deinen Brustkorb, ohne Anstrengung, als würde dich jede Ausatmung weiter sinken lassen, in dein eigenes Inneres. Auch dein Rücken darf loslassen. Du musst dich nicht halten, das Bett trägt dich, die Erde trägt dich. Wander weiter hinunter, zum Bauch, zum Becken, zu deinen Beinen. Vielleicht magst du dir vorstellen, wie dein ganzer Körper nach und nach in weichem Licht ruht. Ein sanftes, beruhigendes Leuchten, das dich von innen wärmt. Dieses Licht, es kennt dich. Es ist die Erinnerung deiner Seele an Ruhe, an Frieden, an ein Zuhause in dir selbst. Und nun, wenn du möchtest, dann stell dir jetzt vor, dass um deinen kompletten Körper
ein weiter schützender Kokon aus Licht entsteht. Ein Raum nur für dich, wie ein feines, durchsichtiges Gewebe aus purer Stille. In diesem Lichtkokon hörst du nur das, was du hören willst. Du entscheidest. Du bist in deinem Raum, geborgen. Das Schnarchen mag da sein, doch ist es jetzt weit entfernt, wie ein leiser Ton aus einem anderen Zimmer, einem anderen Land, einer anderen Welt. Du bist hier, mit deinem Atem, mit deinem Herzschlag, mit deinem inneren Licht. Und wann immer du magst, kannst du in diesen Kokon zurückkehren, deine ganz eigene Insel in der Nacht. Du bist nicht das Geräusch, du bist nicht der Widerstand, du bist Bewusstsein, du bist Stille, du bist größer als jeder Klang. Und genau aus dieser Weite heraus beginnt dein Geist sich zu öffnen. Für Ruhe, für Annahme, für Frieden. Alles darf sein und du darfst ruhen. Spür dich noch einmal in dein Bett hinein, in die Decke, die dich umhüllt, in die Matratze, die dich trägt, in die Kissen, die deinen Kopf weich betten. Und dann stell dir vor, dass sich dein ganzes Schlafzimmer langsam verwandelt. Nicht äußerlich, aber in der Tiefe deiner Wahrnehmung. Es wird ein Tempel, ein Ort der Stille, ein Raum heiliger Ruhe. Die Wände beginnen zu leuchten, nicht grell, nicht laut, sondern in einem warmen, goldenen Schimmer. Als wäre der Raum selbst von einer liebevollen Präsenz durchdrungen. Du liegst hier und alles in diesem Raum ist auf Ruhe ausgerichtet, auf Frieden, auf Schutz. Das Bett, in dem du ruhst, wird zu einem Nest aus Licht und Geborgenheit. Deine Decke ein Mantel aus Stille, dein Kopfkissen eine Wolke zwischen den Welten. Und in diesem Raum gilt ein einfaches Gesetz. Alles, was dich stören könnte, wird weich, wird fern, wird unwichtig. Das Schnarchen ist nicht verschwunden, aber es erreicht dich nicht mehr. Es ist draußen, wie der Wind, der draußen an den Fenstern vorbeizieht, wie ein ferner Klang in einer anderen Sphäre. Denn du liegst hier in deinem Tempel der Nacht.
Stell dir vor, wie sich über deinem Bett ein Baldachin aus lichtdurchwirktem Stoff ausbreitet, wie eine schützende Glocke, wie eine feine Membran zwischen dir und der restlichen Welt. Alles darf sein, aber nichts muss zu dir durchdringen. Vielleicht magst du dir vorstellen, wie du in einem weiteren Raum liegst. Eine stille Glocke aus Licht über dir, unter dir, um dich. In dieser Glocke hörst du deinen Atem, deinen Herzschlag, dein inneres Meer. Und alles andere wird leiser, abgefedert, fern. Du bist gehalten, getragen, geborgen. Wenn du willst, kannst du diesem Raum einen Namen geben. Tempel der Nacht, Heiligtum der Ruhe, Glocke des Friedens, so wie du magst. Und jedes Mal, wenn du an diesen Namen denkst, wird dein Körper sich erinnern an diese Weite, diese Weichheit, diese stille Kraft. Du bist nicht ausgeliefert, du bist verbunden mit deinem inneren Schutz, mit deiner tiefsten Mitte. Und wenn du magst, dann lass noch ein weiteres Bild entstehen. Ein lichtvoller Wächter steht an der Schwelle deines Raumes. Vielleicht ein Engel, vielleicht ein innerer Aspekt aus deiner Seele. Vielleicht ein Symbol für deine Selbstachtung. Er bewacht deine Nacht. Er lässt nur das hindurch, was dich stärkt, was dich nährt, was dich in die Tiefe trägt. Und das andere darf draußen bleiben. Du darfst schlafen. Du darfst dich fallen lassen. Du darfst dich heilen lassen im Schutz dieses Raumes. Du bist sicher. Du bist frei. Du bist ganz bei dir. Du liegst immer noch in deinem Raum, geborgen, gehalten, geschützt. Und jetzt darf sich noch etwas dazu gesellen. Eine liebevolle, mitfühlende Haltung dir selbst gegenüber. Du darfst dich selbst beruhigen, so wie man ein Kind beruhigt, so wie man ein geliebtes Wesen hält, zart, achtsam und warm. Denn du brauchst keine Perfektion, nicht den perfekten Partner, nicht den perfekten Schlaf, nicht die perfekte Nacht. Du brauchst nur eins, dich, in liebevoller Verbindung zu dir selbst. Und nun lade ich dich ein, ganz still, innerlich, ein paar einfache Worte zu dir selbst zu sprechen. Ich darf mich ausruhen. Auch wenn es Geräusche gibt, ich bin sicher.
Ich muss nichts kontrollieren. Ich darf loslassen. Ich bin liebevoll mit mir, geduldig, freundlich. Spür, wie diese Worte langsam in dein Inneres sinken, wie warme Tropfen, die dein Nervensystem nähren. Vielleicht möchtest du dir vorstellen, dass du dich ja selbst wiegst, wie ein kleines Baby in deinen Arm. Ein sanftes Wiegen in deinem Atemrhythmus. Oder du legst eine Hand auf deinen Bauch, eine andere auf dein Herz und spürst, da bin ich bin da für mich. Du darfst müde sein, du darfst genervt gewesen sein und du darfst dich trotzdem lieben. Denn genau hier beginnt die Selbstfürsorge. Nicht im Widerstand, sondern in der Umarmung. Wenn du willst, kannst du dir vorstellen, dass in deinem Inneren ein Ort entsteht. Ein Ort tiefer Selbstliebe. Vielleicht eine kleine Lichtquelle, die wächst, sich ausdehnt und dich von innen heraus wärmt. Dieses Licht ist deine Zuwendung, deine Fürsorge, deine stille Kraft. Du musst nichts machen, du darfst einfach nur empfangen. Und dann noch ein paar Worte, wie ein nächtliches Gebet, leise, einfach und wahr. Ich verzeihe mir meine Anspannung. Ich bin nicht allein. Ich bin getragen. Ich darf schlafen. Und mit jedem dieser Sätze wird dein Körper ein wenig schwerer, dein Atem ruhiger, dein Geist stiller. Vielleicht magst du dich ein letztes Mal innerlich anlächeln. Ein zartes, inneres Lächeln, das nichts will, nichts erreichen muss, sondern einfach nur da ist. Ein Zeichen für dich. Ich bin mein eigener, sicherer Ort. Ich bin mein eigener Frieden. Du liegst da, geborgen in deinem Bett, getragen von der Erde, umschlossen von Licht und Frieden. Dein Atem ist ruhig, dein Körper schwer, dein Geist wird still. Alle Bilder dürfen sich jetzt langsam auflösen, wie Nebel, der sich im Morgengrauen lichtet. Du musst nichts mehr tun, nicht mehr zuhören, nicht mehr verstehen. Du darfst dich dem Schlaf überlassen, wie ein Blatt, das sich dem Fluss anvertraut, wie ein Vogel, der die Flügel einklappt und in seinem Nest ruht. Du bist nicht mehr unterwegs. Du bist angekommen. In dir, in deiner Nacht, in deinem Frieden. Vielleicht hörst du noch das Schnarchen
ganz fern, ganz weich, wie ein ferner Wind, der irgendwo durch die Äste zieht. Aber es bedeutet nichts mehr. Es ist nur ein Laut unter vielen. Und du bist tiefer, still, zentriert. Du darfst schlafen. Langsam fließt dein Atem wie von selbst. Langsam löst sich dein Denken auf. Langsam gleitest du hinein in einen anderen Zustand, tiefer, stiller und sicherer. Wenn noch Gedanken kommen, darfst du ihnen zusehen, wie Wolken, die vorbeiziehen, oder wie Boote, die über ein stilles Wasser gleiten. Du musst nichts mitnehmen, nichts behalten, nur da sein. Nur sein. Und wenn dein Körper noch ein kleines Zucken hat oder dein Geist sich noch einmal regt, dann ist das in Ordnung. Das gehört dazu. Dein System sortiert sich und du sinkst weiter. Noch ein Atemzug, ein sanftes Ausatmen und du gleitest immer tiefer in deinen ganz eigenen Schlaf. Frieden breitet sich aus. Von deinem Herzen in deinen Bauch, in deine Beine, bis in deine Zehen. Ein letzter Gedanke. Ich bin in Sicherheit. Ich darf schlafen, egal was außen geschieht. Ich bin gehalten. Und dann Stille, Weite, nur die Nacht. Gute Nacht.